Die kleine Prinzessin. Prinzessin Locke ist wütend. Ihre roten Locken wollen einfach nicht glatt werden. »Halt still, Prinzessin«, ruft die Zofe Maria und kämmt die Haare noch einmal. Dann setzt sie ihr die Krone auf den Kopf. Doch die Locken kringeln sofort wieder unter der Krone hervor. »Warum habe ich nicht so schöne blonde Haare wie Lena oder so schöne schwarze wie Maria?«, jammert die kleine Prinzessin. Ihre Eltern lachen. Lena, ihre Freundin, umarmt sie. »Prinzessin Locke, du siehst wunderschön aus«, ruft sie. Dann fahren sie zur Hofschneiderin. Die hat ein neues Kleid genäht. Prinzessin Locke zieht das Kleid an. Überall sind noch Nadeln und es piekst. Aber das Kleid sieht wunderschön aus. »Wie schön es ist«, ruft die kleine Prinzessin und hüpft wild durch das Zimmer. »So geht das aber nicht«, ermahnt sie die Schneiderin. »Du musst wie eine Prinzessin gehen.« Da setzt Prinzessin Locke ihre Krone gerade und schreitet durch den Raum. Auch ihre Freundin Lena findet ein schönes Kleid. »Du darfst es gerne anziehen«, sagt die Schneiderin. Die beiden Mädchen sind überglücklich. Danach fahren sie mit der Kutsche ins Blumenschloss zurück. Heute darf Lena bei der kleinen Prinzessin übernachten. Das wird ein Spaß. Als die beiden im großen Himmelbett liegen, müssen sie furchtbar lachen. »Lass uns auf der Matratze springen«, schlägt Prinzessin Locke vor. Das ist ein riesiger Spaß. Wild hüpfen die beiden Mädchen von einem Ende zum anderen. Plötzlich stehen die Eltern im Schlafzimmer. »Ruhe«, ruft der Vater. »Wenn ihr jetzt nicht schlaft, fahren wir morgen nicht zum Ponyhof.« Da sind die beiden Mädchen schnell unter der Schlafdecke verschwunden. Auf dem Ponyhof entdeckt Prinzessin Locke ein kleines, süßes Pony. »Oh, darf ich das bitte reiten?«, bettelt sie. »Na gut, aber sei vorsichtig«, stimmt der Vater zu. Der Stallbursche holt einen Sattel und hebt Prinzessin Locke auf das Pferd. Das Pony trabt sofort los. Die kleine Prinzessin ist begeistert. Ihre wilden Locken fliegen im Wind. Da fällt ihre Krone im hohen Bogen auf die Wiese. »Warte«, ruft der Stallbursche. Er nimmt ein schmales Band und bindet der Prinzessin die Haare zusammen. Dann zieht er ihren Pferdeschwanz durch die Krone. Lena lacht. »Prinzessin und Pony haben einen Pferdeschwanz«, ruft sie. Am nächsten Tag spielen die beiden Freundinnen im Garten. Plötzlich raschelt es im Gebüsch. Da springt ein kleines Kätzchen heraus. »Oh, wie süß«, weil die Prinzessin ihr weiches Fell streichelt, ist die Katze glücklich und schnurrt zufrieden. »Ich habe eine Idee«, sagt Lena und holt ein Wollknäuel. Damit rennen die beiden Mädchen durch den Garten. Die Katze springt sofort hinterher. Den ganzen Tag über spielen Lena und Prinzessin Locke mit der kleinen Katze. Abends holen Lenas Eltern ihre Tochter ab. Dann muss auch Prinzessin Locke ins Bett. Aber gleich morgen wird sie wieder mit der Katze spielen.